Habidiri, und schön, dass du widder da seidst zu Ark. Da wo ich schon mal weiß, was wir da tun. Ah ja, boah, brennt das. So. Da wird ein bissel was umgestellt. Mal kurz mal reinschauen da. Mal ein bissel so. So. Ein bissel zurückgedreht. Das müsst schon passen. So. Schaut's ganz gut aus, oder? Jawohl. So. So, vielleicht irgendwo so ein kleines Viech finden, ist das, gell? Wo? Aber irgendwie ist da nirgends ein Dodo oder so. Ich hätt gern mal einen Dodo. Meinst du, die Viecher sind da noch drin? Mal schauen, gell. Ist da nur das eine an? Der Rochen. Schaut nicht so aus, war da was, bist du böse? Schaut nicht so aus, gell? Nee, drei, drei bitte. Dankeschön. Frage ist, ob das da lieb ist. Aber schau, jetzt kann man tatsächlich mal das Zeug wieder hin. Was haben wir da verloren? Aber da haben wir einfach gar nichts gehabt. Gut. Ach, ich kann es ausblenden. Aha. Ah, das lass ich mal. Tu ich mal so. Ist schon lustig, gell? Oh, was ist das? Hoffentlich hat er keine Viecher. Also, okay, das sind Viecher, mich da vier, ich glaub, das schaff ich nicht. Boah, irgendwie laggt's grad ein bissel. Ich hoff, dass die Aufnahme nicht so. Ach, ich brauch ja Energie dafür, gell? Dodo? Da grad ein Dodo gehört. Ah. Ach, das mach ich noch halt. Wenn ich jetzt das Ding davon hab. Ich hab schon. Das schaffst du schon, komm schon. Gib Gas. Oh, da war's aber noch besser zum Bauen, gell? Was bist du? Ich hab irgendwie Angst, da hinzugehen. Ach du. Ach, Level 15. Ah. Was haben wir hier für Level? Ach, V ist Herstellung. Interessant. Level 8. Ah. Das war jetzt cool gewesen. Och Mann. Und dann holen wir uns einen Dodo. Was fressen die überhaupt? Fünf. Tut mir leid. Ja. Schaut's da aus? Oder funktioniert das? Ah, schaut schon gut aus. Boah, der wird aber ganz schön schnell immer bewusstlos, gell? Das was wird. irgendwo so Erz drinnen. Was is das? Amabeere, Mejoberry, Narcoberry. Mächtig macht die. Ah, is widder so. Ja dann. Jawohl. Wie nemmen mer den? Wie nemmen mer den? Wie nemmen mer den? So macht mer's. Oder? Na. So macht mer's. Kenne mer immer noch umbenennen, falls mir was Besseres einfällt. Wie kann ich da jetzt damit? Kannst du doch nicht. Ach so, okay. Jetzt. Halten für mehr Optionen. Verhalten. So. Ach so, dann muss ich drum bleiben. Okay. Passiv. Niedrig. Okay. Ja. Was? Ach, wie geil. Das gefällt mir. So, is da nicht noch? War doch nur einer, oder? Ja, wie schaut's aus? Ja, beruhig dich mal. Ui, wo rennt denn eh schon wieder hin? Ah, da hinten is der. Oh. Das war zu viel des Guten, tät ich mal sagen. Ja, beruhig dich mal. Und jetzt? Huch. Beruhig dich mal, hey. Jawohl. Okay, der tut uns nix. Ach, der is betäubt. Interessant. Aber der jetzt mit diesem. Und das? Dilophosaurier. Wow, ach, das geht aber schnell. Was ist das da? Kann ich das aufsammeln? Genau. Lustig. Ich glaub, jetzt zwei Viecher gezähmt oder was? King Frizz. Jetzt gleich mal ein paar Sachen dran, hoffe ich. Gewicht 45. Das mal da. Ja, das geht sogar. Cool. Ich glaub, die Spuckviecher han das, oder? Mach ma einfach mal Spucki. Wird schon passen. Ja, mit ist da einer. Das ist auch noch dran. Das. Okay, jawohl. So macht das. Jawohl. So mögen wir das. Passiv. Halt das. So, oh, meine Augen. Niedrig. Verhalten. Geschützter Modus, interessant. Okay. Okay. Eigentlich wollt ich das Viech killen. Oder was soll jetzt hinkommen? Wenn ich Leder brauch. Ah, ich hab keine Steine mehr. Gib mir kurz her. Muss mir wieder die Steine geben. So. Was hast du gemeint? Das ist mir jetzt wurscht. So. Wo ist das andere? Komm schon. Jawohl. Du schaust ja komisch aus, wie so ein Mini-T-Rex schaut das aus, oder nicht? Schon irgendwie. Was brauch ich für die? Ah, da brauch ich. Was brauch ich da dafür? Weiß ich schon wieder gar nicht mehr. Halt das. Ah, Fasern. Hast du Fasern? Ah, nicht, gell? Ja, das. Das wollt ich. Kann ich mit dir umschwimmen? Entweder das Tier ist kalt oder das Tier ist warm. Immer das Gleiche. Ich brauch Fasern. Fasern, Fasern, Fasern. Chill's doch mal. Wo ist denn das Viech jetzt? Ja, genau. Jetzt mach ich gleich mit dem Viech. Ah. Jetzt hab ich kee Stoaner mehr. Bist du lucky hier. Wo is denn jetzt das? Ja, dann halt net. Da braucht ma unbedingt irgendwie so Ding, so Bolas oder so. Ich weiß gar nimmer genau, wie das heißt. So, komm schon. Ah, da könne ma so net laufen. Ja. Oh, what the fuck? Was is denn das eigentlich? Carbonemys oder so. Kannst net, gell? Wie is jetzt das gleich mal? Na? Huch. Inventar öffnen. Oh. Ja, is schon klar, dass der net so schnell lauft. Aber ja, da freust dich, gell? Genau. Schaut's mit dir aus? Steigst auch weiter auf. Gut, du bleibst da stehn. Jawohl. So, dann haben wir uns die zwei Sachen nicht, echt, das is bloß Level 2. Aber, hä? Lustig. Du. Soll der vielleicht helfen? Bitte. Ah, klar. Hab ich jetzt Kacke gemacht, oder? Ah, nee. Mal wieder. Wie immer halt. Das muss man wieder. So. Jawohl, so geht das schon los. Gut. Okay. Scheiße, wie is denn das jetzt? Da muss ich mal nachschauen. Ich weiß gar nicht, wie das ist. Was? Was ist denn das? Ach, wie cool. Das is ja Map. Mach ich aa net. Das Inventar. Was is das? Ach, Stamm. Interessant. Ja, wart mal, was is das? Ah, okay, das is Gruppe irgendwie. Hä, was war das? Aha, okay. Okay. Jetzt. Is aufgestiegen. Is mir grad mal so aufgefallen. Die haben einfach Gewicht machen. Jetzt, was können wir überhaupt? Wart mal, wart mal, wart mal, das wollt ich gar net. Das, können wir doch da irgendein Fiomia. Was haben wir da jetzt? Was is denn das? Super, jetzt weiß, die Luffsau. Das is ein Dodo. Okay. Hä? Ich hab doch Pfeifen auf die gemacht. Jetzt fehlt das immer noch. Entschuldigung. Was war denn das jetzt? Ach, das war die Ess-Animation. Ah, okay. Ja gut. Jetzt aber. Also, lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Und bis übermorgen zu Ark oder bis morgen zu was anderem. Also, Habideere.